Eine Geschichte über zwei Fremde Zuhause, als gehe es dir auch nicht schlecht, oder? Ich habe mich in sie verliebt. Ich hasse, wenn du recht behältst. Kriegen wir noch eine Flasche Wein? Wenn du auf die Liebe deines Lebens triffst, lässt du die dann einfach sausen? Wer wird überleben? Sag nur dein Telefon an. Bitte. Hör auf, mit mir Spielchen zu spielen! Wer wird durchhalten? Jetzt bin er fertig, du. Du nicht, dem Moment, das zu tun, zu ich. Er wird neu anfangen, es nicht mehr auf ihn zu haben. Er sah mich auf der anderen Seite des Raums und er steuerte auf mich zu, wie eine ferngelängte Rakete. Ich liebe ihn. Dann verhalten Sie sich auch so. Er hätte sich nur geliebt. Nur leg ihn! Nur leg ihn! Er hat sich nur geliebt. Untertitelung. BR 2018